Merci, Herr Präsident. Ich sind noch ein bisschen Männer wie 2 Jahre an dem Heischen Haus hier. Und das ist nicht wichtig, dass wir das Thema behandeln. Wir haben gesagt, für 1,5 Jahre darüber geschwärzt, wir haben in der Kommission mal darüber geschwärzt. Und aber, ich geht nicht direkt eine Änderung von der Position hier. Für uns als CSV ist klar, die Atomenergie ist nicht nachhaltig. Und das aus 2 Gründen, die sind auch schon genannt worden. Das Problem vom radioaktiven Abfall, für den es noch immer keine definitive Lösung gibt. Zweitens, die Gefahr von den Accidenten mit potenziell gewaltigen Impact für allem für ein kleines Land wie uns. Ich will als Position und 4 Punkte durchstellen. Wir sind klar gegen die Laufzeitverlängerungen. Wenn es den hohen Sicherheitsrisiken, habe ich schon gesagt, sollen die bestehenden Anlagen nicht über die geplante Lebensdauer heraus weiterlaufen. Und das gilt natürlich für die 2 Anlagen hier an unserer Grenze, Cattenom an Frankreich, Tihange an der Belsch. Da unterstützen wir die Politik von der Regierung. Cattenom gouf 1986 schon Netz geholt, das sind heute 40 Jahre. An Lofred Frankreich für die Laufzeit nach einem 10 Jahre zu verlängern. Das Reaktor stammen aus den 80er Jahren, als sie ihren Lebenszyklus de facto erreicht. Und ich will die Frage stellen, wie von uns gibt dann an den Flieger klammen die 40 Jahre raus. Zusätzlich kommen noch Gefahren dabei von außen, und das gilt auch schon annimmt, der Klimawandel, möglich Terrorattacken oder Drohnen, die können auf so einen Weg Einfluss haben. Die Regierung hat ja am Fall von Cattenom interveniert und an den verschiedenen Konsultationen sich dafür angesagt, und darauf gedrängt, dass zum Beispiel Filtern angesagt gehen am Notsystem, dass auch den Abfluss von der Klimaänderung Rechnung getragen an einem Sicherheitssystem und dass auch die Reaktoren angepasst gegen externen Impakte. Zu Tihange, da wollte die belgische Regierung vor am Reaktor den 50 Jahre gelaufen ist, den nach 10 Jahren verlängert wird, weil wir dort den Betreiber ja klar gesagt, wir wollen nicht vorfahren, das möchte wirtschaftlich käsen. Dann ist für uns auch klar, dass an der EU-Taxonomie nukleare Energie weiterhin als nicht Nachhaltigkeit anzustufen, als wenn es dem Abfallproblem, den man genannt hat. CSV-Deputiert haben nachdem uns am Europaparlament dagegen gestimmt. Mit Decision ist aber auf EU-Niveau demokratisch getroffen und noch gerichtlich konfirmiert. Und damit muss ich aber realpolitisch umgehen. Mir sehen keinen Sinn dran, nach einmal zu klagen, weil es ändert nichts. Die Energiepolitik muss sich auf Zukunft konzentrieren, nicht auf juristische Symbolpolitik. Und dann, also so, wir müssen realistisch sein. Alle EU-Memberstaaten haben Recht, über die Energieversorgung selber zu dezidieren. Das ist eine national souveräne Entscheidung. Die EU sorgt für den Energiemarché, die EU sorgt auch, dass Netze funktionieren, dass die Vernetzung funktioniert, und die Länder gucken durch ihren Energiemix. Und das ist ja an dem Kader, wo der Luc Frieden gesagt hat, wir respektieren die Decisionen von anderen Ländern, auch wenn wir sie nicht teilen. Lützeburg wird keine eigene Atomzentral bauen, auf jeden Fall nicht mit der CSV. Mehr wenn aber Länder wie zum Beispiel Finnland dezidieren, dass nukleare Energie eine weitere Rolle spielt, dann machen sie das aus gutem Sinn, aus gutem Grund. Finnland hat schon los für 50% erneuerbare Energie mit Wasserkraft, Wind, Sonne. Und die nukleare Energie passt gut an ihr Konzept für einen Grund, Last zu assurieren. Und sogar wir kaufen uns auf Finnland über den Europäischen Kooperationsfonds bei PV-Anlagen an. Und da muss man ehrlich sein, das geht ja auch just möglich dadurch, dass sie genug Energie produzieren. Lass mich dann zu einem weiteren Aspekt kommen an der Nuklearthematik, die Forschung. Wir sind der Meinung, dass weiter sich soll mit dem Thema von der Nuklear an der Forschung beschäftigen. Das enker für eventuelle Lösungen für den Abfallproblem zu finden, aber auch für weitere Technologien zu entwickeln, zum Beispiel die Fusion. Auch wenn es nach weit weg ist und noch Zukunftsmusik klingt, gibt es doch eine Welt noch 2050 und eventuell können so Technologien da eine Rolle spielen. CSV will, dass die Forschung nicht abgehalten, mehr verantwortlich gesteuert wird. Auch an der Internationalen Atomenergieagenz, die sich mit sicherer ziviler Nutzung von nuklearen Technologien beschäftigt, finanzieren wir aktuell Projekte mit. Und mich ging dann interessieren, wie in Heilbannen der Meinung ist, die EU soll gut nicht mehr im Bereich von der nuklearen Energie machen, gerade an diesen unsicheren Zeiten. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, für aufzuschließen, unser Schwur ist klar. Lützeburg soll nicht auf nukleare Energie setzen, mehr auf erneuerbare, nachhaltige Technologien. Die erneuerbaren Energien sind nicht mehr sicher, aber mittlerweile auch mehr billig. Es geht darum, Kapazitäten zu vergrößern,
Netze auszubauen, konsequent auf Innovation an Energiespuren zu setzen. Die Regierung besteht. Der Prozess einfach sehr erneuerbar hat zu 52 Mesuren gefordert, die den Ausbau von den erneuerbaren Energien solle sehr machen. Mehr schnell Genehmigungen, Klimabonusfunden, Präfinanzement für PV-Anlagen, Appell d'offre für Agri-PV sind ein paar wichtige Projekte, die helfen sollen, die Energietransition zu Lützburg voranzutreiben. Kommt, wir machen als Hausaufgaben, und dazu gehört auch, dass man natürlich bei öffentlichen Möglichkeiten intervenieren bei den Werken am Ausland, wir drohen konsequent zu mehr erneuerbaren Energien bei und damit zu mehr Klimaschutz. Ich so, merci.